Gemeinsam ernähren wir die Menschheit und das trotz immer weniger landwirtschaftlicher Fläche. 365 Tage im Jahr. Wir werden nass, wir werden schmutzig, wir schwitzen und wir frieren. Wir betreiben großen Aufwand und schätzen die kleinen Gesten. Wir sind die Ersten am Morgen und oft die Letzten im Bett. Wir tragen Tradition in die moderne Welt und halten Schritt mit technologischer Entwicklung, um effizient die Bedürfnisse aller zu stillen. Wir legen Wert auf das Miteinander, gemeinsam groß werden, stark werden, Seite an Seite. Wir leben von und für die Natur, werden das uns Gegebene für zukünftige Generationen erhalten. Und das aus vollster Überzeugung. Wir sind Gastgeber und Wegbereiter. Wir sind charismatisch, wir sind direkt, wir sind fokussiert. Und vor allem sind wir stolz auf was wir machen. Wir sind stolz wie Lukas, stolz wie Katrin, stolz wie Leonhard.